des Wortes und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mutter vom guten Rat. Mutter mit dem Jesuskind, Mutter du vom guten Rat. Da wir keinen Weg mehr finden, zeig uns den rechten Pfad. In deine lieben Hände lege ich die meinen ohne Bangen. Nimm du mich mit, du kennst den Weg, den er gegangen. Es hat ihm niemals je gebrannt, ein Herz so wie das deine. Und keine Liebe hat erkannt, wie du die seine. Und seine unermessene Pein hat niemand so empfunden. Du trugest tief im Herzen dein All seiner Wunden. Du warst Mutter ihm zur Seite, der wankend Schritt entbanden. Und hast in namenlosem Leid am Kreuz gestanden. Dir legten sie ihn in den Schoß, in Weh und Bittrem Klagen. Entstellt und blutig, Nacht und bloß, den Du getragen. Und drum in deine lieben Hände lege ich die meinen ohne Bangen. Nimm du mich mit, du kennst den Weg, den er gegangen. Amen. Amen.